Leute, ich bin's, MacPaverick. Ja, machen eure Scheibenwischer auch solche Geräusche, dass sie rattern oder eben quietschen? Dann möchte ich euch hier mal ein paar Ursachen zeigen, die dafür sorgen, dass eure Scheibenwischer eben so eine Geräusche machen, und natürlich auch zeigen, wie ihr diese Geräusche abstellen könnt. Die häufigste Ursache, das ist einfach, dass die Scheibenwischer-Gummis hier schmutzig sind. Ja, das sieht man schon, wenn man die hier so ein bisschen anfasst. Manchmal hat man dann schon gleich die Pfoten schwarz. Ja, wie bekommt man die jetzt wieder sauber, damit man eben nicht diese quietschenden Geräusche hat? Dann nimmt man einfach ein bisschen Küchenpapier, ein bisschen Allzweckreiniger, gibt das aufs Küchenpapier drauf und dann macht man die Gummis mal richtig schön sauber. Und wenn da nichts Schwarzes mehr abkommt von den Gummis, dann gelten die als sauber und dann sollte man die Geräusche zumindest abgestellt haben, was diese Ursache betrifft. Das macht man natürlich an beiden Gummis. Ihr seht schon, was hier ordentlich abkommt. Und wenn man das gemacht hat, sollten die auf jeden Fall schon mal leiser laufen. Es sei denn, es liegt eine andere Ursache vor. Und zwar sind nicht immer nur die Scheibenwischer schmutzig, sondern auch die Scheibe. Und wenn die Scheibe zu verschmutzt ist, dann können die Scheibenwischer da auch nicht richtig arbeiten, sondern bleiben an diesem Schmutz dann ständig hängen. Und dann sorgt dann eben dafür, dass man diese quietschenden Geräusche hat. Deshalb ist es auch wichtig, dass man die Scheibe öfters mal sauber macht. Man hat ja bei den Tankstellen öfters mal die Möglichkeit, dass man seine Scheiben dort sauber machen kann. Ganz wichtig ist auch, dass man immer das Scheibenwischerwasser aufgefüllt hat, dass man auf der Fahrt auch mal die Möglichkeit hat, zwischendurch die Scheiben sauber zu machen. Und wenn ihr eine Anleitung sucht, wie ihr richtig schön streifenfrei eure Scheiben sauber bekommt, dann kann ich euch das an dieser Stelle hier verlinkte Video empfehlen. Da zeige ich euch einmal, wie ihr die Scheiben richtig schön sauber bekommt. Ja, meine Scheibe ist jetzt hier noch ein ganz bisschen nass, weil es geregnet hat, aber irgendwann wird die auch mal trocken sein. Und gerade wenn es zum Beispiel nur ganz wenig regnet, dann kann es sein, dass die Scheibenwischer dann anfangen zu quietschen, wenn ihr die Scheibenwischerintervalle zu stark eingestellt habt. Denn auf einer trockenen Scheibe fangen die dann auch irgendwann an zu quietschen. Und deshalb entsprechend immer die richtige Intervalle wählen, so wie eben auch der Regen ist. Ganz wichtig ist auch, dass ihr die richtigen Scheibenwischer wählt. Ja, da müsst ihr mal schauen, dass ihr Hersteller entsprechend die richtigen kauft, wenn ihr das nicht wisst. Das Ganze kann man bei Amazon zum Beispiel gut eingeben. Da gibt man seine Fahrzeugdaten ein und dann werden einem die richtigen Scheibenwischer ausgespuckt. Ansonsten kann man halt auch im Baumarkt oder im Fachhandel fragen, weil wenn ihr nämlich nicht die richtigen Scheibenwischer kauft, dann stimmt der Neigungswinkel von den Wischerblättern nicht, beziehungsweise von dem Scheibenwischer nicht. Und das sorgt dann auch dafür, dass der Kontakt halt verkehrt hergestellt ist und dass dann eben diese Quietschgeräusche entstehen. Deshalb nur die richtigen Scheibenwischer kaufen. Ja, wenn das alles nicht geholfen hat, dann wird es daran liegen, dass die Scheibenwischer einfach zu alt sind. Irgendwann nutzen die sich auch mal ab und dann ist es halt so, dass hier dieses Gummi alt ist, spröde ist und dann macht es eben auch diese Geräusche, weil es einfach hart wird. Man kann dann noch mal ein bisschen mit Weichspüler das so ein bisschen weich machen, das hilft kurzzeitig, aber nicht langfristig. Da wird euch dann also nur ein Wechsel der Scheibenwischer helfen. Wie man das macht, das habe ich euch hier einmal in dem Video verlinkt. Ansonsten hoffe ich, dass euch dieses Video geholfen und gefallen hat. Wenn ja, würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Hier könnt ihr mich auch gerne kostenfrei abonnieren, falls ihr das noch nicht tut. Ich sage bis dann, euer MacPaverick.